Das ist genau so. Ein ganz normaler Abend in Bern. In den Gassen wird es je später, desto ruhiger. Dafür setzt hinter mancher Fassade schon bald der allnächtliche Lärm ein. Bern schnarcht. Die ganze Stadt? Nein, hinter diesem Fenster ist alles anders. Diese Geschichte erzählt von einem, der auszog, um dem Schnarchen den Kampf anzusagen. Arthur Wyss will mit einem Spezialdraht die Schweiz und die Welt entschnarchen. Mit gutem Grund, jeder zweite Mann schnarcht und jede dritte Frau. Herr Yusupow, ich wünsche Ihnen eine gute Nacht. Das kommt gut. Hey, wir sehen uns morgen wieder. Hey, tschüss, gute Nacht. Interessenten von weit her sollen ihm beim Schnarchen austreiben helfen. Doch davon später. Wir fahren mit Arthur Wyss, dem gelernten Elektroniker aus Bern, ins Emmental. Seit 5 Jahren gibt es für ihn nur noch eine Mission, die selber erfundene Schnarchspange unter die Leute zu bringen. Heute besucht er Kunden, die schon länger nicht mehr schnarchen. Der Ring, den wir jetzt machen. Unseren Ring, die Spange, bezeichne ich als Eherettungsring. Da ist schon etwas dran. Es gibt viele Eheleute, die sagen, unsere Ehe oder unsere Beziehung ist ernsthaft in Gefahr. Dann kommen sie und lassen sich ein Ringlein anpassen und alles ist gut. Das ist natürlich ganz toll. Es gibt jeweils einen Käseteller oder Speck und Bohnen und wir haben es sehr lustig. Und zwischendurch spengele ich. Ganz lustig oder zwischendurch ein bisschen spengeln. Spengele im Geilis Gut, einer schnarchfreien Zone oben auf einer Emmentaler Eck. Hier ist dank der Schnarchspange wieder Ruhe und Freude in die Schlafzimmer zurückgekehrt und das wird vor dem Spengele mit der typischen Emmentaler Gastfreundschaft gefeiert. Ich habe mich sehr gefreut, hierher zu kommen. Super, merci vielmals. Hey, alles Gute. Merci vielmals für alles. Salute. Sie bekam das letzte Mal eine Spange, hatte aber Mühe damit. Sie hat nun eine Woche lang geübt. Jetzt geht es. Super, das freut mich. Das ist jetzt der Spengler Club. Hey, wie geht's, Matti? Der kunststoffbeschichtete Wunderdraht reicht im Mund bis hinter das Halszäpfchen und verhindert dort das Schnarchen. Kostenpunkt 460 Franken inklusive 3 Stunden Anpassungszeit. Vergleichbare Produkte kosten etwa gleich viel. Jetzt ist gut, gell? Ja, jetzt tun wir mal. So. Wenn ich nicht erkältet bin, trage ich diesen Draht. Eine gute Sache, man schnarcht wirklich nicht mehr. Ich hätte das nicht gebraucht, aber meine Frau fand, sie könne nicht mehr neben mir schlafen. Sie kann nicht mehr schlafen, neben mir zu suchen. Wie aber kam Arthur Wyss auf die Idee mit der Schnarchspange? Schauen wir zurück. Wyss schnarchte nachts schier unerträglich. Im Schlaflabor stellten die Ärzte gefährliche Atemaussetzer fest. Diese behandelte er mit einem sogenannten CPAP-Beatmungsgerät. Das war ihm aber viel zu umständlich. Eine Operation am Halszäpfchen und Gaumensegel brachte keinen Erfolg. Dann die Erleuchtung. Er erinnert sich an eine Begebenheit auf einer Indienreise. Ich konnte nachts einem Eisenbahnschaffner zuschauen, wie man im Hatha-Yoga die Nase reinigt. Es ist ein Neti Sutra, ein Baumwollfaden, den man durch die Nase über das Gaumensegel zum Mund führt. So kann man das Gaumensegel anregen, sodass es besser durchblutet wird. Für die einen ist es ein Hygieneakt, für die anderen ein Ritual. Das machte mir klar, dass man auf diese Art das Gaumensegel stabilisieren kann.
Das geht so, dass man... Das funktioniert, indem man einen Schlauch präpariert, zum Beispiel eine Nahrungssonde für Neugeborene in Brutkästen. Eine solche Sonde führte ich durch meine Nase ein, zog sie über das Gaumensegel bis zum Mund. Vorne band ich das mit einer ganz speziellen Verbindung zusammen. Und später hatte ich die Idee, man könnte diesen Schlauch, diesen Katheter, den ich mir experimentell durch die Nase führte, mit einem Draht versehen. Dieses Drahtgebilde könnte man in den Mund führen, um so die Verengung hinten offen zu halten. Und so die Verengung hinten offen behalten. Die Anti-Schnarchspange war geboren. Inzwischen gibt es übrigens auch andere Anbieter. Ja, das 5 Jahre lang. 5 Jahre lang behielt ich das für mich. Nicht einmal meinen Brüdern habe ich etwas gezeigt. Ich dachte immer, es sei zu gefährlich. Irgendeinmal hat das ein Journalist des Schweizer Fernsehens publiziert. Darauf meldeten sich viele Leute und ich merkte, die haben alle das gleiche Schicksal wie ich. Ich begann mit den ersten 2000 Leuten zu experimentieren. Alle freuten sich über ihr neues Leben, besser zu atmen und nicht mehr schlecht zu schlafen. Ich machte weiter. Schließlich packte es mich und ich konnte nicht mehr zurück. Bei den von Natur aus eher skeptischen Emmentalern hat nicht nur die Spange überzeugt, sondern auch die ungewöhnliche Art und Arbeitsweise von Arthur Wyss. Uns Emmentalern gefällt er. Er trägt einem gleich das Du an, das sagt mir zu. Ich hielt ihm auch entgegen. Denn er klopft auch Sprüche wie etwa, man sähe mein Übergewicht im Hals. Dass ich ein Bäuchlein habe, ja, aber das andere habe ich ihm nicht abgenommen. Aber er sagte das. Eigentlich bewundere ich ihn, wie er als Nicht-Akademiker, wie ich annehme, so etwas zustande brachte und vor allem auch durchgezogen hat. Ja, das ist einfach ein kleines Original. Für mich ist er ein Original. Er nimmt einem die Hemmung. Wenn man als Frau schnarcht, ist das schon auch ein wenig peinlich. Aber man geht hin und schon ist man per Du. Das ist super. Und schon ist man per Du und das ist super. Auch wenn er kein Arzt ist, für die Emmentaler ist Arthur Wyss so etwas wie der Gaumensegelguru. Schnarchsprechstunde in Bern. Cornelia Imboden ist zum ersten Mal hier. Auch sie möchte eine Spange. Ja, genau. Nimm noch einen Schluck Wasser. Genau, was ich befürchtet habe. Das ist normal. Deshalb nehmen wir uns auch Zeit. In der Regel 2,5 Stunden, bis alles klappt. Ist das nicht gut? Das ist in der Regel. Sag Ja, jetzt hast du Ja, jetzt ist gut. Jetzt ist gut. Arthur Wyss ist gefordert. Also, wir stehen zu dir. Ablenkung ist gefragt. Hast du Ehemann? Kurat? Als Partner. Ist er anständig? Kurator. Ja, klar. Also der Baut ist... Dann muss ich nicht mehr schnarchen. Okay. Er gibt nicht auf und versucht's nochmal. Ja, das ist gut. Ja, jetzt kannst du Jetzt trinken. Komm. Ja, ist gut, ist gut. Super. Jetzt wär's gut. Jetzt hätte es gepasst. Gut. Fast hätte es geklappt. Du hättest nur noch das Glas ansetzen müssen, dann wärst du über den Berg gewesen. Über den Berg kommt sie aber nicht. Der Druck im Hals auf die Zunge ist zu groß für mich. Das löst bei mir Panik aus. Ich werde das abbrechen. Das passiert ab und zu. Kann man da nichts machen? Nein, einfach mit Ruhe. Und Motivation braucht es. Aber sonst muss man sie in Ruhe lassen und einfach anbieten, dass sie wiederkommen können. Ganz gleich, was passiert. Das muss man immer offen lassen. 30% der Kunden brechen ab, erzählt Wyss. Aber immerhin, 12.000 Schnarcher hat er nach eigenen Angaben in der Schweiz bereits entschnarcht, 3/4 davon Männer. 5 Angestellte unterstützen ihn. Das Handwerk sei knifflig, betont er, selber ausprobieren gefährlich. Auch Fritz Zaug hat Premiere in der Schnarchsprechstunde. Passt es? Schwierig zu sagen. Vielleicht. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Jetzt sitzt sie in den Mundwinkeln besser. Ist es irgendwie angenehmer? Nicht schlecht.
Können Sie sich das jetzt eher vorstellen? Es kommt Ja, langsam. jetzt kann ich schon eine halbe Stunde schlafen. Jetzt kann ich schon eine halbe Stunde schlafen. Noch einen Schluck Whisky. Ja, das ist immer gut. Das ist immer gut. Nimmst du die Spange mit nach Hause? Den Whisky? Nein. Ja, Ja, also im See. der Freundin zuliebe. Freundin lieb. War sie ausschlaggebend? Ja, Weshalb? Sag mich noch. wegen des Schnarchens. Sie ist halt sehr empfindlich. Ab und zu Alkohol und auch Übergewicht habe sein Schnarchen gefördert. In der kommenden Nacht wolle er nun mit der Spange dagegen ankämpfen. Reinigen, trocknen und dann ist das perfekt. Hey, danke dir viel mal. Gratuliere. Es kommt gut. Am nächsten Tag. Arthur Wyss ist wieder unterwegs zu seinen Schäfchen. Er besucht Fritz Zaugg, den Skeptiker vom Vortag, an seinem Arbeitsplatz bei der BLS. Hallo, guten Tag. Arthur Wyss. Ich suche den Zaugg, Fritz. Kommen Sie bitte mit? Merci vielmals. Ah, wunderbar. Herzlichen Dank. Alles Gute. Danke. Fritz, hallo. Sally. Kollege, Dein Kollege sagte mir, du seist hier. Entschuldigung. Jetzt sag nicht, Sag mir jetzt nicht, du hättest schlecht geschlafen. Komm jetzt. Hey, es ist eher überraschendweise gut gegangen. Das Beste von den Nein, überraschenderweise ging es gut. Ich brauchte die beste der 3 Spangen. Ich schlief tipptopp. Nichts tat weh und das Feedback von meinem Gegenüber war auch super. Alles super. Ich bin überrascht, dass ich so wenig spürte. Von dem her bin ich überrascht, dass wir so wenig gespürt haben eigentlich. Wir fahren weiter nach Interlaken. Nicht alle sind von der Schnarchspange so begeistert wie Zaugg, erzählt Wyss, namentlich die Lungenärzte nicht. Die Spange sei wissenschaftlich nicht abgestützt, so der Vorwurf. Atemaussetzer müssten zwingend von Ärzten und mit Beatmungsgeräten therapiert werden. Wyss sei aber kein Arzt, man könne nicht mit ihm zusammenarbeiten. Wyss ärgert sich, dass nur teure Beatmungsgeräte für die Therapie zugelassen sind. Allein für die Mieten müssen die Krankenkassen Zehntausende von Franken bezahlen. Das Geld fließe zum Teil zu den Lungenärzten. Das Sparpotenzial mit der Spange sei beträchtlich und gehe in die Millionen. Vor der Kamera wollte von den angefragten Lungenärzten keine Stellung nehmen, außer Georg Holt in Interlaken. Der Lungenarzt verfasst eine Studie über die Schnarchspange. Also Herr Holt, warum die Vorbehalte der Kollegen? Ich denke, was vielleicht aufstieß, sind gewisse Äußerungen, die nicht auf schulmedizinischen Daten basieren. Ich kann auch verstehen, dass das bei gewissen Leuten auf Widerstand stößt. Kann ich natürlich auch verstehen, dass gewisse Leute dann sich angeeckt fühlen. Die Mission geht weiter und führt uns nach Luzern. Im Zug sinniert der Entschnarcher über die Zukunft der Spange. Mein Ziel ist natürlich in den Spitälern. Mein Ziel ist es natürlich, das in Spitälern unterzubringen oder in Praxen, wo auch die Nachkontrolle sehr gut ist, wo die Langzeitkontrolle der Patienten gesichert ist. Auf das arbeite ich natürlich. Es ist ganz sicher so, dass ich das nicht an mich reißen und ein Imperium aufbauen will. Dafür ist mir die Spange viel zu wertvoll und zu wichtig für die Menschheit und speziell für Entwicklungsländer. Dort hat man nicht viel Geld, also eine geniale Lösung. Velomal natürlich etwas Geniales. Wie in Kuba oder der Mongolei. Da war er schon. Aber wie will er zuerst die Schweiz erobern? Ja, auf einmal ist es mein grösstes Problem. Das ist mein größtes Problem. Ich lebe ja nicht ewig. Deshalb habe ich schweizweit Physiotherapeuten gesucht. Ich fand, sie würden sich dafür am besten eignen. Das sind die geeignetsten Leute, die das machen können. Wie zum Beispiel Urs Hodl. Er ist einer dieser Physiotherapeuten, die das Handwerk von Wyss erlernen. Ist der nur Alkohol, gell? Da bist du dir ja gewandt. Ja. Heute geht es um den Intro-Ring, die neueste Errungenschaft des Entschnarchers. Sag mal, jetzt tun wir das so hinter die Lippen. Jetzt kannst du es nebenan tun. Schon oben? Schon oben. Also, jetzt die Lippe, wenn du unter die Lippen schauen willst, dann muss man den Mund zu haben und entspannen. Man kann zweimal noch klepfen und dann ist gut. Diese Spange war super. Plötzlich kommt er mit der Idee eines Ringes. Auch das ist wieder genial. Wir freuen uns, auch diese Anwendung zu lernen und den Ring den Leuten anzupassen, die an den beiden langen Schnäuzchen keine Freude haben. Urs Hodl und sein Team spüren den Gegenwind der Lungenärzte, der Pneumologen. Diese behandeln normalerweise die gefährlichen Atemaussetzer, die mit dem Schnarchen verbunden sind.
Ein Patient hat sich bei uns für eine Spangenanpassung angemeldet und plötzlich wieder abgemeldet. Ich fragte nach. Er sagte, der Pneumologe hätte ihm abgeraten. Es würde nichts nützen. Ich sagte ihm, kommen Sie trotzdem. Sie bezahlen nichts, wenn es nichts nützt. Er hatte 56 Aussetzer. Das wurde gemessen. Danach hatte er keine mehr. Das war natürlich ein schönes Erlebnis. Der Pneumologe wollte von diesem Patienten aber später nichts mehr wissen. Begründung, der Erfolg sei wissenschaftlich zu wenig abgestützt. See und Berge. Hier kommt Ferienstimmung auf, auch bei Arthur Wyss. Ich bin natürlich recht auf die Welt gekommen. Als ich meine Firma gründete, kam ich auf die Welt. Das ging von heute auf morgen. Plötzlich hatten sich viele Leute für eine solche Therapie angemeldet. Ich musste meinen Job an der Uni aufgeben. Ich war ein Weltenbummler. Über lange Zeit reiste ich fast durch die ganze Welt. Und plötzlich ist da nur noch das Geschäft. Das ist für mich ein bisschen ein Problem. Aber ich denke, das kommt wieder. Aber es kommt dann schon wieder, denke ich. Erholung findet er hier am Wohlensee bei Bern, zusammen mit seiner Partnerin Monika, die ihn zwischendurch im Geschäft unterstützt. Auch hier offenbart sich das Unikum Arthur Wyss. Zum allmorgendlichen Ritual gehört das sogenannte Seeklavier eines befreundeten Künstlers. Daran habe ich einen Flaschenzug befestigt. Das ist sehr schwer. Damit rufe ich den Schwänen und Enten, denn wir haben immer hartes Brot. Und das ist gut. Vreni, komm. Samuel, wo bist du? Der hat Angst zu kommen, schau. Das ist komisch. Du vielleicht noch eine rufen, dann kommt er. Samuel, komm jetzt. Du, die haben eine Ehekrise. Den einen geben wir eine Schnarchspange, damit sie zusammenbleiben, und den Schwänen geben wir Brot. Das Schnarchen ist auch hier omnipräsent. Schnarchen Enten eigentlich auch? Keine Ahnung. Die Schnarchspange ist eigentlich fast immer ein Thema. Es gibt keinen Tag ohne. Was für mich klar ist, ich würde keine halbe Stunde neben ihm liegen, wenn er keine Spange tragen würde. Wenn er sie vergisst, das kann mal vorkommen, dann sage ich ihm, hey, du hast was vergessen. Ohne würde ich es nicht aushalten. Du hast etwas vergessen, weil sonst würde ich es nicht aushalten. Das Paradies der beiden. Hier kann der Erfinder forschen, grübeln, bauen, so viel er will. Als Jüngster einer 10-köpfigen Familie ist er von klein auf gewohnt, selber anzupacken. Arthur Wyss ist ein Self-Made Man, ein Bastler, ein Daniel Düsentrieb. Seine Partnerin ist immer um ihn herum und versucht, seinem zeitweise chaotischen Leben Strukturen zu geben. Wahnsinnig viel Energie. Er hat wahnsinnig viel Energie. Mit diesem Mann kann es mir unmöglich langweilig sein. Das zieht sich durch alles hindurch. Zeigt sich einfach durch alles durch, oder? Also hier, ich muss ihn immer ein wenig bremsen und sagen, komm, setz dich mal hin, trinken wir etwas. Runterfahren, ein bisschen herhocken, komm, ich trinke jetzt etwas. Ja. Ruhige Minuten kennt Arthur Wyss praktisch nicht. Es muss immer etwas gehen. Für mich heißt Leben verändern. Ich improvisiere. Mein Leben ist vielleicht nicht groß strukturiert. Die Zeit spielt keine große Rolle. An diesem Häuschen arbeite ich vielleicht schon seit 2,5 Jahren. Wie lange es dauert, ist nicht so wichtig. Fertige Häuser machen die Menschen fertig. Das ist ja bekannt. Arthur Wyss, der Philosoph. Auf seiner Mission sucht er immer wieder die Unterstützung der Ärzteschaft. Er findet sie vor allem hier in Liestal bei Professor Kurt Schopp, der von Wyss fasziniert ist. Er versucht für jedes Problem eine Lösung zu finden. In dieser Hinsicht ist er wirklich ein Pionier. Muss man sagen, da ist er einfach ein Pionier. Der Hals-Nasen-Ohrenarzt untersucht Frau Wendelspieß. Die Patientin schnarcht seit Jahren. So,
könnten Sie uns einmal das Schnarchgeräusch vormachen? Vielen Dank. Und jetzt machen wir das noch einmal mit dem Volumen, wenn es Ihnen recht ist. Könnten Sie noch einmal das Schnarchgeräusch? Frau Wendelspies schnarcht nicht mehr. Professor Job hat ähnliche Untersuchungen in einer Studie zusammengefasst und kommt zum Schluss: Ich denke, er hat wirklich eine sehr hilfreiche und nützliche Erfindung gemacht. Und man muss dieser Erfindung unbedingt eine Chance geben. Und man muss dieser Erfindung unbedingt eine Chance geben. Trotzdem, die Studie von Kurt Job, aber auch die Arbeit von Arthur Wyss stoßen vielen Lungenärzten in der Schweiz sauer auf. Wissen Sie, Herr Wimmer, in der Medizin Wissen Sie, in der Medizin ist es so, wenn etwas Neues kommt, wird diese Methode zunächst von den sogenannten Experten belächelt, dann in einer zweiten Phase vehement bekämpft und schließlich in einer dritten Phase sagen diese Experten, wir haben es immer gesagt. Experten sagen, wir haben es immer gesagt. Die Studie von Professor Job hat aber Arthur Wyss dennoch geholfen. Mit der Die Publikation dieser Studie hat mich weltweit bekannt gemacht. In den USA, in Australien, Österreich, Deutschland. Überall hörte man die Stimme von Kurt Job, der diese Methode erwähnte. So ist es fast nicht mehr wegzudenken, mit ihm zusammenzuarbeiten. Und so will Arthur Wyss, der Weltenbummler, von Bern aus die Welt erobern. Zusammen mit seiner Partnerin trifft er den russisch-jüdischen Investor und Schnarcher Boris Yusupov, der die Spange getestet hat. Er will sie in Israel etablieren. Wir haben in Israel zum Beispiel also eine große Familie. Die sind Ärzte, angefangen von Zahnärzten, Chirurgen und so weiter. Das will ich einmal mit denen besprechen. Falls das möglich ist, dann wollen wir auch dort probieren mit diesem Produkt. Jede einzelne Spange muss individuell angepasst werden. Das ist ein großes Handwerk und braucht viel Zeit. Da liegt das große Business gar nicht drin. Das Interesse im Ausland sei riesig, sagt Wyss. Und so scheint es auch hier. Der Prophet gilt nichts im eigenen Land, jedenfalls nicht bei Lungenärzten. Deshalb reist Wyss gerne dorthin, wo seine Erfindung akzeptiert wird, zum Beispiel nach Berlin. Hier arbeitet er seit 3 Jahren mit dem Schlafmediziner Ralf Warmuth zusammen. Danke für die Einladung. Warmuth und sein Team behandeln im eigenen Schlaflabor Patienten, die schnarchen und nachts unter Atemaussetzern leiden. Hier gibt es je nach Schwere der Krankheit aber verschiedene Therapieformen. Das fängt an beim einfach Abnehmen, was für viele von uns auch so zutrifft. Das kann aber auch sein, dass man zum Beispiel möglichst nicht auf dem Rücken schläft, also die Körperlage versucht zu kontrollieren. Aber es gibt auch mechanische Schnarchhilfen, die man sich zum Beispiel in den Mund oder auch in die Nase stecken kann, dass man besser Luft bekommt. Oder es gibt auch Verfahren, dass man zum Beispiel auch Zahnschienen anpasst. Es gibt aber auch Möglichkeiten, dass man in Einzelfällen auch Patienten operativ behandelt. Auch die Schnarchspange darf hier nicht fehlen. Dann zeige ich zum Beispiel dem Patienten immer, dass das eben quasi das Schweizer Klappmesser ist für den Schnarcher. Das Beatmungsgerät verschreibt der Arzt nur bei schweren Fällen. Man dürfe die verschiedenen Methoden nicht gegeneinander ausspielen. Wyss habe als Betroffener alles durchgemacht. Beatmungsgerät, Operation. Der Leidensdruck sei so groß gewesen, dass er als Arzt nun auch verstehe, dass Arthur Wyss seine Erfindung unter die Leute bringen wolle. Jeder, der eine Idee hatte, jeder Tüftler, jeder, der eine Innovation hatte, wenn er dieses Sendungsbewusstsein nicht hat, dann war er auch kein guter Tüftler. Weil das hat immer was mit Emotionen zu tun. Das ist mein Kind, das will ich sozusagen entwickeln. Und wenn man das nicht hat, dann ist man, glaube ich, auch kein guter Tüftler. Und dieses Sendungsbewusstsein als Tüftler lebt Arthur Wyss voll und ganz. Auch in Berlin. Als Taxichauffeur siehst du ganz ausgeschlafen aus. Du schnarchst nicht zufällig? Auch, ja, ich schnarche auch. Okay. Wir unterhalten uns ja mit Kollegen auch. Jo. Aber die schnarchen eigentlich alle auch in der Taxe. Ja, genau.
Ja, das wird sich jetzt dann ändern. Beim Brandenburger Tor, wo einst die Berliner Mauer fiel, hofft Arthur Wies, dass auch die Mauer zwischen ihm und den Schweizer Lungenärzten bald fällt. Man spürt große Widerstände. Wir hatten Mühe, Pneumologen für diesen Film zu gewinnen. Ja, genau, klar. Ja. Es ist eine Verhärtung da und die hat verschiedene Ursachen, das ist klar. Ist eine Ursache Arthur Wies, sein Charisma und Drang, seine Erfindung unter die Leute zu bringen? Ja, ich bin halt kein Arzt. Man begegnet sich nicht auf Augenhöhe. Das ist schwierig. Das ist schon noch schwierig, ja. Vielleicht legt sich, dank der Friedensgöttin auf dem Brandenburger Tor, der Zwist ja bald. In der Stadt setzt der allabendliche Lärm wieder ein. Wenn es nach Wies geht, soll auch Berlin zur schnarchfreien Zone werden, so wie Bern, das Emmental, die Mongolei und die ganze Welt.